Hallo meine lieben Zuschauer und meine lieben Abonnenten, herzlich willkommen zu meinem neuen Video, schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Und heute zeige ich euch meine Mutzenmandeln. Ich backe sie zum Beispiel ganz gerne zu Karneval und ich weiß aber auch, dass viele sie gerne zu Weihnachten oder Silvester backen. Wie auch immer, es ist auf jeden Fall ein winterliches Gebäck und heute mache ich sie aus Hefeteig. Ich habe sie diesmal in Zucker und Zimtzucker gewälzt. Ihr könnt aber auch ganz gerne Puderzucker nehmen und die Mutzenmandeln einfach mit Puderzucker bestäuben. Das würde auch gehen. Ich würde sagen, wir starten einfach mal. Hier sind die Zutaten, die für die Mutzenmandeln benötigt werden. Ich habe vorab schon 125 ml Milch erwärmt und 40 g Butter zerlassen. Ich gebe jetzt die lauwarme Milch in die Schüssel und füge dann noch 3,5 Gramm Trockenhefe hinzu. Ihr könnt aber auch natürlich 10,5 Gramm frische Hefe nehmen. Jetzt gebe ich noch 40 Gramm Zucker in die Milch und füge die geschmolzene Butter hinzu. Die Butter ist natürlich auch lauwarm, sie darf nicht zu heiß sein. Jetzt siebe ich noch 250 Gramm Mehl in die Schüssel, dadurch wird das Gebäck lockerer und luftiger. Und ganz zum Schluss füge ich noch eine gute Prise Salz hinzu und verknete alle Zutaten zu einem Teig. Und ich mache es einfach mit der Hand, weil die Menge des Teiges zu klein ist. Falls ihr die Teigmenge verdoppeln wollt, dann würde sich ein Handmixer oder eine Küchenmaschine auch lohnen, in meinem Fall heute nicht. Der Teig fühlt sich einfach nur wunderbar an. Er ist sehr weich und klebt überhaupt nicht. Ich forme ihn jetzt zu einer Kugel und lasse ihn dann zugedeckt ungefähr eine Stunde gehen. Wenn die Ruhezeit vorbei ist, gebe ich meinen Teig auf die Arbeitsfläche. Ich nehme auch überhaupt kein Mehl für die Arbeitsfläche. Es geht auch ganz gut ohne. Und rolle dann meinen Teig ungefähr 8 mm dünn aus. Dann fange ich auch sofort an, meine Mutzenmandeln zu formen. Am einfachsten und am schnellsten geht es natürlich mit einer Ausstechform. Falls ihr keine Ausstechform habt, ist es überhaupt kein Problem. Dann könnt ihr den Teig einfach in kleine Stücke teilen und die Teigstücke dann mit der Hand zu Tropfen formen. Ihr könnt aber auch mit einem Teelöffel kleine Teigstücke abstechen und daraus dann auch kleine Tropfen formen. Der Nachteil von den beiden Vorgehensweisen ist natürlich, dass es zeitintensiver ist, dass es einfach länger dauert als mit einer Ausstechform. Wenn ich meine Mutzenmandeln aussteche, erhitze ich auch schon etwas Öl in einem Topf, damit ich die auch sofort ausbacken kann. Ja, und dann gebe ich sie portionsweise ins heiße Öl und bleibe auch am Herd stehen und passe auf, dass die nicht zu dunkel werden. Zwischendurch muss man die so ein bisschen wenden oder einfach mit einem Holzlöffel äh, umrühren. Und wenn sie dann fertig sind, einfach mit einem Schaumlöffel äh, herausnehmen, auf Küchenpapier abtropfen lassen und solange sie noch warm sind, einfach in Zucker oder Zimtzucker wälzen oder etwas abkühlen lassen und dann mit Puderzucker bestäuben. Ich habe diesmal zum Beispiel Zimtzucker und Zucker verwendet. Gleich zeige ich euch auch, wie sie aussehen, wenn sie fertig sind, und wie sie innen aussehen. Und so sehen sie dann aus. Auf der linken Seite von euch aus sind die mit Zucker und auf der rechten Seite sind die mit Zimtzucker. Ja, und das war es auch schon. Das war mein Video für heute. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Vielen, vielen Dank fürs Zuschauen. Ich wünsche euch viel Spaß beim Nachmachen und bis zum nächsten Mal. Bis dann.